Und es tut mir leid, Ihnen sagen zu müssen, wie man mir so erzählt, dass ich nicht zurücktreten werde. Denn man wird mich schon mit Gewalt vertreiben müssen. Hallo meine Freunde, hola Madridistas, was war das denn? Notpressekonferenz bei Real Madrid und jetzt trennen sich die Meinungen. Die einen sagen, Florentino Perez ist komplett Crash-out gegangen. Die anderen sagen, Florentino Perez hat mit der Faust auf den Tisch geschlagen und gesagt, bis hierhin und nicht weiter. Doch in einem Punkt, da sind sich alle einig. Diese Pressekonferenz werden wir so schnell nicht vergessen. Ja, ich kann immer noch nicht glauben, was ich gestern erlebt habe. Aus dem Nichts um 16 Uhr hat Real Madrid eine Pressemitteilung veröffentlicht, in der es hieß, Florentino Perez wird um 18 Uhr, also 2 Stunden später, eine Pressekonferenz geben. So etwas gab es bestimmt seit 20 Jahren nicht mehr bei Real Madrid. Florentino Perez bei einer Pressekonferenz, das war etwas ganz Besonderes. Die Medienwelt hat natürlich direkt Gerüchte gestreut, um was könnte es gehen, etc. pp. Und das wird im späteren Video noch eine Rolle spielen, deshalb erwähne ich das. Und ganz ehrlich, ich selber wusste nicht, was mich in dieser Pressekonferenz erwartet. Viele haben gesagt, er tritt zurück, er hat nicht mehr die Kraft, Präsident von Real Madrid zu sein. Andere haben gesagt, er möchte das neue Projekt erklären mit Toni Kroos als Sportdirektor, Mourinho als Trainer. Ja, und keiner hat im Endeffekt erraten, um was es ging. Ja, bevor ich meine Meinung dazu abgebe, denn wie in allem im Leben gibt es Sachen, die mir gestern an der Pressekonferenz gefallen haben und Sachen, die mir nicht gefallen haben. Und ich mache natürlich auch klar, alles, was ich hier im Video sage, ist meine Meinung. Und eins ist klar, ich werde niemals die Meinung von euch allen widerspiegeln, aber ich hoffe, das ist auch okay so. Es freut mich, dass man sich hier hoffentlich anständig über verschiedene Meinungen unterhalten kann. Ja, und es wäre langweilig, wenn jeder auf der Welt immer die gleiche Meinung hätte. Ja, wie dem auch sei, die Pressekonferenz ging los mit der Aussage, die ihr eben am Anfang des Videos gehört habt. Er wollte von Anfang an klar machen, auch wenn es viele gerne hätten, ich werde nicht als Präsident von Real Madrid zurücktreten. Doch, Hauptthema Nummer 1, das hat er in seinem 2. oder 3. Satz klar gemacht. Er wird neue Wahlen einberufen und er und sein Vorstand werden sich auch diesen neuen Wahlen stellen. Also er möchte wiedergewählt werden und das Ganze macht er, obwohl sein Mandat eigentlich noch 3 Jahre laufen müssten. Warum er das macht? Er sagt, es gäbe eine orchestrierte Medienkampagne gegen ihn und gegen Real Madrid. Das Ziel dieser Medienkampagne wäre es, Macht bei Real Madrid zu gewinnen. Er selber hat gesagt, er hat sich vor 26 Jahren zum ersten Mal zur Wahl gestellt. Er ist sehr lange Präsident von Real Madrid. Er weiß, was im Flurfunk passiert. Er weiß, was hinter den Kulissen passiert. Und er sagt, ja, er versteht zunächst einmal nicht, wo dieser ganze Hass gegen Real Madrid herkommt. Er sagt, wenn ich international unterwegs bin als Präsident von Real Madrid, kommt mir eine unglaubliche Liebe, ein unglaublicher Respekt gegenüber. Wir sind der Verein, wir sind der reichste Verein der Welt. Wir sind der renommierteste Verein der Welt. Wir sind der mit den meisten Einnahmen. Wir sind der mit dem wertvollsten Kader, hat natürlich auch immer die Quellen genannt. Und trotzdem, wenn man in Spanien eine Zeitung aufmacht, kriegt man nichts anderes als Hass gegen Real Madrid. Insbesondere hat er gestern, aber das war eigentlich nur ein Beispiel, das hat ein bisschen Überhand genommen, das ist einer der Punkte, der mir nicht gefallen hat. Er hat über den ABC geredet und ein ABC-Journalist saß in den ersten Reihen, David Cañizares hieß er, und dann hat Florentino Perez eine Diskussion mit ihm geführt. Und das ist allgemein, fange ich erstmal mit einem Thema an, das mir nicht gefallen hat. Florentino Perez, die letzten 20 Minuten seiner Rede haben mir viel besser gefallen als seine ersten 10 Minuten. In den ersten 10 Minuten wirkte er so ein bisschen, er war angefressen. Er war sauer, er war wütend. Und zwar kam das daher, dass 5 Minuten bevor er auf die Bühne gegangen ist, er die Mitteilung bekommen hat, dass über ihn das Gerücht verbreitet wird, dass er seinen engsten Vertrauten gesagt hätte, er wäre müde. Und es sieht so aus, als wenn er das Präsidentschaftsamt wohl ablegen würde. Und man merkt richtig, dass ihn das getriggert hat. Und er sagt auch, es ist doch nicht normal. Schaut euch mal an, was ich vor 5 Minuten bekommen habe. Die Information, ich hätte meinen Vertrauten hier gesagt, ich bin müde.
Wie könnt ihr solche Lügen verbreiten? Ich arbeite von morgens früh, ich stehe morgens früh auf und gehe abends als Letzter ins Bett. Ich arbeite wie ein Tier. Das hat er wörtlich so gesagt. Ja, und dann hat er sich mit dem Journalisten in die Haare so ein bisschen bekommen. Das hat mir tatsächlich nicht gefallen. Und man hat auch gemerkt, dadurch, dass er am Anfang so wütend war, hatte er am Anfang so ein bisschen den Faden verloren. Der war viel in Blättern, immer wieder auf sein Handy am Gucken. Das wirkte nicht so souverän, wie man einen Florentino Perez kennt, wie man das von einem Präsidenten von Real Madrid erwartet. Also das ist so der erste negative Punkt. Gleich habe ich noch ein paar andere. Aber wie gesagt, das ist meine Meinung. Dann hat er seinen Stand der Dinge erklärt. Er hat halt gesagt, es gibt diese Kampagne gegen Real Madrid. Er kann es nicht verstehen. Er weiß, wie das läuft in den spanischen Medien. Die Journalisten wollen Macht in Madrid gewinnen. Die nutzen jetzt diese 2 Jahre aus, wo Real Madrid mal keinen Titel gewonnen hat, dass sie direkt bei Real Madrid ein riesen Chaos erfinden. Als Beispiel hat er gesagt, zum Beispiel, es gab eine sehr unschöne Szene letzte Woche, Tchouaméni gegen Valverde, und das wurde unglaublich aufgebauscht von den Medien. Er sagt, seit er Präsident ist bei Real Madrid oder in den 26 Jahren, gab es jedes Jahr Schlägereien. Aber so etwas gehört in der Fußballmannschaft so ein bisschen dazu. Er sagt, das sind junge Männer, der eine tritt den anderen, der andere denkt, das hat er extra gemacht, der dreht sich um und es gibt Gerangel. Und er sagt, am nächsten Tag geben die sich die Hand, trinken Kaffee und alles ist wieder gut. Das ist mein zweiter Kritikpunkt. Ich mag es nicht, wenn er uns so ein bisschen für dumm verkauft. Denn, wenn das so wäre, wo waren denn die letzten 26 Jahre die 500.000 Euro Strafen für die Spieler? Das hier war was anderes als ein kleines Gerangel und die geben mit Sicherheit nicht am nächsten Tag einen Kaffee trinken. Also, wie gesagt, das ist der zweite Punkt. Er hat versucht, es so ein bisschen runterzuspielen und nicht nur die Presse ist schuld. Das ist allgemein einer der größten Kritikpunkte. Jetzt hört es sich an, als wenn ich hier alles nur kritisiere, aber ich hätte mir ein bisschen mehr Selbstreflexion gewünscht. Ich hätte mir gewünscht, dass er auch ein bisschen auf diese 2 Jahre eingeht. Aber, und jetzt muss ich ihn in Schutz nehmen, hätte man mir vor 15 Jahren gesagt, in den nächsten 15 Jahren gewinnt ihr 7-mal die Champions League, dafür holt ihr dann 2 Jahre nichts, hätte ich das unterschrieben. Und natürlich jemand, der in größeren Dimensionen denkt, wie ein Florentino Perez, der denkt, ey Leute, hat er auch mehrmals gesagt, er hat gesagt, ich bin jetzt hier, der ist nicht seit 26 Jahren Präsident, zwischendurch ist er ja mal zurückgetreten, 2 Jahre, aber wie viele Jahre, über 20 Jahre Präsident. Er meinte, ich habe in dieser Zeit 76 Titel geholt. Mit den Fußballern und den Basketballern. Ja. Mic Drop, da hat er absolut recht. Da kann keiner was sagen. Und er sagt, als ich 2000 nach Madrid gekommen bin, hatten die Spieler monatelang ihr Gehalt nicht bekommen. Fragten Fernando Hierro, fragten Bodo Illgner. Das war so eine lustige Anekdote. Da hat er gesagt, kaum war ich Präsident, war die Frau von Bodo Illgner bei mir im Büro. Ich dachte, die will mich schlagen, weil ihr Mann monatelang kein Gehalt bekommen hatte. Die war die Repräsentantin von ihm. Oder ein Roberto Carlos auch. Er sagt sogar, unten am Kiosk, die Leute hatten monatelang ihr Geld nicht gesehen. Das habe ich alles aus meiner Tasche bezahlt. Ja, und damit hatten Florentino Perez auch recht. Also, es gibt Punkte, wo man diesem Mann natürlich auch recht geben kann. Und dass es eine Kampagne gegen Real Madrid gibt oder sehr viel Hass, ja, ich glaube, das würde von uns keinen überraschen. Wir sehen ja schon, welchen medialen Hass Real Madrid hier in Deutschland, Österreich, der Schweiz gegenübersteht. Ja, und in Spanien könnt ihr euch das gar nicht ausmalen. Ja, wie gesagt, die Argumente, die er nennt, da hat er recht. Der hat aus Real Madrid, einem Verein, der überschuldet war, den reichsten Verein der Welt gemacht. Wie können wir überhaupt meckern? Ja, wir meckern natürlich, weil wir Fans ja eine kurze Geduldsschnur haben. Ich zähle mich da selber dazu. Und wenn 2 Jahre nichts läuft und ich sehe, ich ein bisschen Angst habe, dass mein Real Madrid zu so einem Manchester United 2.0, AC Mailand 2.0 wird, vielleicht überreagiere ich. Und Florentino Perez, der das Ganze von oben betrachtet, der sagt natürlich, ey Leute, schaut euch mal, seit ich Präsident bin, an, was da bei Real Madrid läuft. Macht euch keine Sorgen, so nach dem Motto, ich habe den Laden schon im Griff. Ja, das ist halt die Argumentation. Dann hat er nebenbei als nächsten Microphone-Drop-Moment auch noch gesagt, es tut mir leid, dass ich das so sagen muss, ich schäme mich ein bisschen, aber ich bin zum besten Präsidenten der Welt gewählt worden. Und zum besten Präsidenten, glaube ich, in der Geschichte von Real Madrid, sagt er, so schlecht kann ich es ja gefühlt nicht gemacht haben. Er hat auch nebenbei auch noch erwähnt, er ist ja nicht nur Präsident von Real Madrid, er ist ja auch noch Präsident einer der größten Baufirmen der Welt. Er hat gesagt, wir setzen 50 Milliarden Euro im Jahr um. Ich glaube, 170.000 Angestellte hat er.
Also so nach dem Motto, so schlecht kann es bei ihm ja oben in der Birne nicht laufen. Ne? Also der hat schon was vorzuweisen, der Mann. Ja, und ein anderer Punkt, wo ich ihm auch recht geben muss, am Anfang habe ich alles kritisiert, jetzt rede ich alles schön, also nein, so ist es nicht gemeint. Aber wo ich ihm auch recht geben muss, er hat gesagt, ich habe in der Presse gelesen, dass ich Krebs im Endstadium habe. Er meint, ein Freund von mir hat mich besorgt angerufen und hat mir von einer Klinik in China erzählt, wo es wohl die besten Spezialisten gäbe. Und dann hat er etwas sehr Unschönes, also der hat gesagt, und ich habe zu dem gesagt, etwas sehr Unschönes, ich versuche es vielleicht, ich darf es bei YouTube nicht sagen, wie kannst du der Presse noch glauben? Ja, und man hat gesehen, er ist angefressen über diese ganzen Lügen, die verbreitet werden, über ihn persönlich. Ja, und jetzt kommt der Punkt. Ne? Er hat natürlich alles sehr zu seinen Gunsten ausgelegt. Trotz alledem sagt er, wisst ihr was, so nach dem Motto, wenn doch alles so schlecht läuft, und dafür muss ich sagen, Florentino Perez hat Cojones, er nimmt sich jetzt die dunkelste Stunde, seit er Präsident von Real Madrid ist. Der könnte sich jetzt natürlich noch 3 Jahre gucken, dass Madrid Erfolge hat bis zur nächsten Wahl, was auch immer. Aber nein, nachdem Real Madrid 2 Jahre nichts geholt hat, nachdem in der Presse steht, es ist alles Chaos pur, stellt er sich jetzt zur Wahl. Jetzt, wo er theoretisch am schwächsten ist. Und er sagt auch, und ich möchte, dass die Leute aufhören, ständig Andeutungen zu machen, dass sie sich zur Präsidentenwahl stellen wollen. Die sollen es machen. Ich möchte mit diesen Leuten diskutieren. Also ich möchte, dass ich auch einen Konkurrenten habe. Ja, und jetzt kommt mein nächster Kritikpunkt. Also wie gesagt, ich rede hier nicht alles schön. Er hat auch ein bisschen leicht reden. Denn wenn du Präsident von Real Madrid werden möchtest, gibt es einige Auflagen, die fast nicht zu erreichen sind. Zum einen musst du, glaube ich, Spanier sein, wenn ich mich nicht ganz täusche. Zum anderen musst du 20 Jahre Mitglied von Real Madrid sein. Also werde ich wahrscheinlich in meinem Leben nie erreichen. Ich schaffe es ja nicht mal als Mitglied von Real Madrid zu werden und viele Leute auch nicht. Also du musst 20 Jahre lang Mitglied bei Real Madrid sein und du musst nachweisen, dass du 15% des Clubbudgets auf deinem Konto hast. Wir reden hier über 187 Millionen Euro. Also wie viele Leute, Real Madrid hat zwar 100.000 Socios, Mitglieder, aber von diesen 100.000, wie viele sind schon 20 Jahre lang Socios und haben 187 Millionen, können sich eine Kampagne aufbauen etc. Also, das ist ein Punkt, der oftmals bei Real Madrid kritisiert wird. Da hat natürlich ein Florentino Perez auch im Laufe der letzten Jahre, ja, sagen wir schon, so ein Umfeld geschaffen, wo er sehr wahrscheinlich jede Wahl gewinnt. Ja, als Gegenargument gibt es viele Madridistas, die auch sagen, aber spielt das im Endeffekt eine Rolle? Würde irgendjemand wirklich eine Wahl gegen Florentino Perez gewinnen? Naja, ich bin der Meinung, um so etwas zu wissen, sollte es Wahlen geben. Also das ist meine persönliche Meinung. Vielleicht sind diese 20 Jahre und 15% einfach too much. Ich fände es fairer, wenn mehr Leute die Möglichkeiten haben, sich zur Wahl zu stellen. Und Florentino Perez hat ja mehr als genügend gute Argumente, um so eine Wahl zu gewinnen. Ja, das waren so die ersten Hauptthemen. Also es gibt eine neue Wahl. Zweites Hauptthema, es gibt eine orchestrierte Kampagne gegen Real Madrid, gegen ihn persönlich. Er hat Beispiele genannt. Ein anderer Punkt, der jetzt viel größer gemacht wird, als er ist, aber wir leben in einer Schneeflöckchengesellschaft. Er hat gesagt, mit der Diskussion mit dem Journalisten vom ABC hat er gesagt, ich habe heute noch einen Artikel von irgendeiner Dame bei euch aus der Zeitung gelesen, von irgendeiner Journalistin, wo ich noch nicht mal weiß, ob die Frau Ahnung von Fußball hat. Und daraus wird gemacht, Florentino Perez sagt, Frauen haben keine Ahnung von Fußball. Florentino Perez ist der Präsident von einer Fußball-Frauenmannschaft, die unter ihm gegründet worden ist. Die Millionen Euro, die er jährlich da investiert, der hat mehr für den Frauenfußball getan, als jeder einzelne Journalist, der ihn jetzt kritisiert. Also der Punkt muss meiner Meinung nach, da wird auch sehr viel aufgebauscht. Ja, dann am Ende oder mittendrin oder sehr lange hat er natürlich auch über den Negreira-Fall geredet. Ja, und da hat er ganz klar gemacht, wisst ihr was, das ist der einzige Aspekt, wo ich euch mal ein paar Clips einspielen möchte. Hätte ich zu diesen ganzen Aussagen Clips, wäre dieses Video 2 Stunden lang, das passt einfach nicht zu YouTube. Hören wir uns mal die Clips an, die er über Negreira gesagt hat.
Wir sind auf unserem Weg auch auf dieses letzte Ereignis gestoßen, nämlich auf eine Tatsache, die schrecklich ist, nicht wahr? Vor kurzem haben wir erfahren, vor 3 Jahren, dass wir uns auch mit einem Korruptionsfall wie dem Fall Negreira konfrontiert sahen, für den es in der Geschichte des Weltfußballs keinen Präzedenzfall gibt, der größte Skandal der Geschichte ist. Ein Fall, der nicht gelöst wurde und der immer noch nachwirkt. Es ist unverständlich, dass wir immer noch Schiedsrichter aus jener Zeit in einem Wettbewerb mit La Liga sehen. Anscheinend wurde 2 Jahrzehnte lang gezahlt, aber in diesem letzten 3. Jahrzehnt nicht mehr. Es sind die gleichen Schiedsrichter. Wir erstellen gerade ein wichtiges Dossier, das wir umgehend der UEFA vorlegen werden, damit sie das Problem an der Wurzel packt und einen Fall wie den sogenannten Fall Negreira im Sinne des Weltfußballs löst. Die 100.000 Mitglieder von Real Madrid sind sehr einflussreich und stehen hinter mir in diesem Kampf gegen die Negreira-Schiedsrichter und die anderen. Denn abgesehen von den Negreira-Schiedsrichtern möchte ich Ihnen eines sagen. Es ist nicht nur Real Madrid, das benachteiligt wird, während Barca profitiert. Barca profitiert immer, aber es gibt auch andere Teams, die durch diese Machenschaften ebenfalls benachteiligt wurden. Und das erzählen sie mir auch. Aber gut, schauen wir mal, ob wir das Ganze endlich ernst nehmen. Und die UEFA greift endlich in dieses Thema ein, was sie auch tun wird, denn sie kann nicht zulassen, dass der wichtigste Fußball, der europäische, unter dem Verdacht steht, dass man es einfach durchgehen lässt, als wäre nichts passiert, wie es von Schiedsrichterseite heißt. Bei einer über 20 Jahre bezahlten Korruption. Mal sehen, was strafrechtlich passiert und dann sportlich durch die UEFA, die uns gestattet hat, das gesamte Dossier einzureichen, und wir haben es. Perfekt. Und wir werden sehen, was passiert, denn ich bin hier, um zu kämpfen und Real Madrid zu verteidigen. Ich bin nicht hier, damit sich Schiedsrichter mit dem Geld von Barcelona bereichern. Dafür bin ich nicht hier. Und dann diese systemische Korruption im Fall Negreira, wo wir uns vom Schiedsrichterausschuss, vom Präsidenten anhören müssen, dass man das vergessen sollte. Aber wie bitte vergessen? Wir erstellen ein Dossier von 500 Seiten, das ich an die UEFA schicken werde, sobald der Wettbewerb endet. Ich habe bereits mit Ihnen gesprochen, denn es gibt keinen Präzedenzfall in der Geschichte des Weltfußballs. Und der Ausschussvorsitzende sagt, nun, das sind alte Kamellen, die man vergessen sollte. Aber wie können wir den größten Korruptionsfall in der Geschichte des Fußballs vergessen? Wie kann man das nur vergessen? Gegen all das müssen wir ankämpfen. Und ich kämpfe gegen alle. Zuerst habe ich für die Superliga gekämpft, von der Sie sagen, nein, daraus wurde nichts. Doch, daraus wurde alles, denn wir haben vor dem EuGH gewonnen. Nach dem Sieg sind wir zur UEFA gegangen, um zu sagen, dass wir verhandeln werden. Und wir verhandeln wirklich. Warum? Nun, weil das, was wir vor dem EuGH erreicht haben, gut ist. Zum Beispiel das kostenloser Fußball, dass die Kinder in Afrika kostenlos Fußball schauen können. Aber warum sollten sie das nicht können? Wie bei der Club-Weltmeisterschaft in den Vereinigten Staaten. Und all diese Dinge, die wir erreichen, sind nicht für Real Madrid, sondern zum Wohle des Fußballs. Und die UEFA hat das alles erkannt. Und jetzt machen wir Fortschritte in einem sehr schönen Prozess, damit der Fußball noch globaler wird. Denn wir wissen ja, dass er der einzige wirklich globale Sport ist. Ja, und ich habe extra den letzten Clip am Ende gelassen, wo er auch klar macht, also Negreira erstmal, er geht mit voller Härte dagegen vor. Er geht davon aus, dass die UEFA, seien wir mal ernst, die UEFA kann nicht mit ihrem Renommee spielen und es geht ihm gar nicht um Real Madrid. Er hat auch gesagt, es geht mir gar nicht darum, den FC Barcelona anzugreifen. Ich mache das für die Sauberkeit im Fußball. Ich mache das für die Glaubwürdigkeit im europäischen Fußball. Ja, also finde ich sehr, sehr gut und endlich ist er auch mal wirklich richtig akut, aggressiv, geht er gegen diesen Negreira-Skandal vor. Das finde ich als Fan sehr, sehr gut und vor allem als Content Creator. Wir fühlten uns im ersten Jahr, sagen wir mal, sehr alleine im Kampf gegen Negreira. Ja, dann hat er aber am Ende auch gesagt, es wurde sehr viel gelogen über dieses Super League etc. Ja, so nach dem Motto, Real Madrid hat vor dem Europäischen Gerichtshof gewonnen. Und mit diesem Sieg im Europäischen Gerichtshof geht er zu den Diskussionen zur UEFA und er wird weiter dafür kämpfen, dass Kinder in Afrika, Menschen auf der ganzen Welt gratis die Champions League gucken sollen. Und ich habe euch immer gesagt, warten wir mal ab. Wenn Florentino Perez das durchgeprügelt bekommt, dann hat er nicht die Super League fallen lassen, sondern dann hat er in die Champions League das, was er wollte, rein implementiert. Also warten wir mal ab, was die Zukunft bringt. Das habe ich euch damals im Video gesagt. Ja, im Großen und Ganzen haben wir Fans uns mehr um
die letzten 2 Jahre gekümmert oder gehofft, dass da mehr zu kommt, dass er ein bisschen über den sportlichen Misserfolg redet, über die Unruhe in der Kabine, ja, auch wenn er es nicht hören möchte, es ist ein Chaos zurzeit bei Real Madrid. Und es gab Sachen beim Florentino Perez, die mir auch überhaupt nicht gefallen hat. Er hat auch gesagt, man darf die Spieler, als Socio soll man die Spieler nicht auspfeifen. Das sind sowas wie Kinder in der Familie. Wenn deine Kinder Fehler machen, dann pfeifst du die auch nicht aus, sondern du unterstützt sie. Das sind Aussagen, die ich überhaupt nicht fühle. Also da muss ich auch sagen, dazu hat ein Journalist gesagt, wieso bist du jetzt so aggressiv gegen Negreira, obwohl du in den ersten 2 Jahren gesagt hast, wir müssen eine Freundschaft mit dem FC Barcelona führen. Und er hat gesagt, nee, das wusste ich damals noch nicht so. Erst seit wir wissen, wie schlimm es war. Wir hätten uns niemals vorstellen können, dass sie 20 Jahre den Schiedsrichter-Vizepräsidenten bezahlen. Seitdem wir das wissen, sind wir sehr aggressiv dagegen vor. Und das ist auch gelogen. Der wusste das schon weit vorher, was da los war. Aber ich glaube, als das mit der Super League über die Wupper gegangen ist, hat er sich gedacht, weißt du was, jetzt brauche ich den FC Barcelona nicht mehr schützen, jetzt greife ich da voll an. Auch da war wieder das Wirtschaftliche interessanter, ja, als die Gerechtigkeit meiner Meinung nach. Also, im Großen und Ganzen hat jeder seine Argumente. Diejenigen, die sagen, Florentino Perez ist Crashout gegangen, haben mit Sicherheit auch ihre Argumente. Denn hier und da hat er sich nicht so benommen, wie sich meiner Meinung nach ein Präsident von Real Madrid benehmen sollte. Der hat unter anderem mal erst so Sachen gesagt wie, ach, lass doch mal das Mädchen auch reden, die hat lang genug gewartet. Außerdem, ihr anderen, ihr Vögel, ihr seid alle eh viel zu hässlich. Was ist denn hier los? Also, so redet ein Florentino Perez nicht. Ja, das ist so ein Beispiel von Sachen, wo ich gedacht habe, das ist nicht die Ernsthaftigkeit, die diese Pressekonferenz verdient hätte. Es war wahrscheinlich auch unglücklich, ich gebe ihm the benefit of the doubt, es war wahrscheinlich unglücklich, dass er am Anfang zu getriggert war von dieser Nachricht, die er gelesen hat, dass er keine Kraft mehr hätte. Man hat gemerkt, die ersten 10 Minuten in der Pressekonferenz war er sehr verloren. Die letzten 20 Minuten haben mir viel besser gefallen. Hier und da war er vielleicht ein bisschen zu locker, war in seinem Handy, meinte auch, wir können den ganzen Tag so weitermachen, ich fühle mich hier pudelwohl. Das ist halt nicht die Seriosität, die ich mir von dem Präsidenten erhoffe. Vor allem mit Florentino Perez, der für mich was ganz Besonderes ist. Auf der anderen Seite muss ich sagen, argumentativ hat der Mann in vielen Punkten recht. Er hat recht, die Titel, die er geholt hat, sind nicht gelogen. Er hat recht, dass Real Madrid finanziell auf einem ganz anderen Level ist, als da, wo er Madrid übernommen hat. Und vielleicht hat er auch recht, dass wir Fans ein bisschen dankbarer sein sollten. So hat er das nicht formuliert, das würde er nicht so formulieren. Aber, wie ich eben schon gesagt habe, wenn man mal nach oben geht, sich die letzten, seit 2000 anschaut, die Entwicklung von Real Madrid, wir kämpfen gegen Ölvereine, gegen Scheichvereine und Real Madrid kann trotzdem um jeden Spieler gefühlt mitkämpfen. Madrid in der Regel, jetzt die letzten 2 Jahre nicht. Real Madrid hat in den letzten 10, 11, 12 Jahren 7-mal die Champions League gewonnen, während wir finanziell immer stärker wurden. Ja, sorry, da muss ich dem Mann auch seine Hack geben. Ja, im Großen und Ganzen habe ich ein gesplittertes Herz. Es gibt Sachen, die mir, wie gesagt, nicht gefallen haben, Sachen, die mir gefallen haben. Was ich überhaupt nicht feiere, ist das, was jetzt die Medien machen. Die sind natürlich gekränkt. Die wurden offiziell angezählt von dem Florentino Perez. Jetzt kommen wieder die ersten Informationen. Der hätte sich benommen, senil und so. Leute, der Mann führt eine der größten Baufirmen der Welt. Mit 50 Milliarden Umsatz im Jahr. Parallel ist der Präsident von Real Madrid, der reichste Verein, der mit den meisten Einnahmen. Leute, ein bisschen Respekt bitte von dem Florentino Perez, den als senil, altersschwach darzustellen. Also da war ich schon ein bisschen enttäuscht. Ja, im Endeffekt muss sich jeder selber seine Meinung bilden. Es gibt Leute, die sagen, das ist peinlich für Real Madrid, wie sich das ergeben hat. Die haben mit Sicherheit ihre Argumente. Es gibt Leute, die sagen, es wurde Zeit, dass Florentino mal auf den Tisch schaut, die Interessen von Real Madrid vertritt, gegen Negreira vorgeht, auch gegen La Liga, hat er oftmals klar gemacht, die Liga ist unser größter Feind und Tebas. Und am Ende hat er auch gesagt, die suchen intern den Maulwurf. Es ist irgendjemand, der Meinung ist, dass er Madrid bald verlässt und er ist der Meinung, dass es für ihn besser ist, wenn er jetzt nochmal nachtritt. Er hat auch gesagt, der größte Skandal für ihn ist nicht die Schlägerei, sondern dass interner nach außen geplaudert werden. Aber er hat auch so geil gesagt, um die internen Probleme, da kümmere ich mich drum. Um die externen Probleme, die werde ich hier öffentlich annoncieren. Ja, wie gesagt, es ist unmöglich, diese ganze Pressekonferenz
Ich habe mit Sicherheit ganz viele Punkte vergessen, obwohl ich mir eigentlich Notizen gemacht habe und hoffe, dass ich nichts Wichtiges vergessen habe. Einmal hat er auch, glaube ich, gesagt, er wird den Mitgliedern, den Vereinen irgendwie schenken, der wird irgendwie Geld bezahlen aus eigener Tasche. Aber das muss ich mir tatsächlich nochmal lesen. Hauptpunkte: Es gibt neue Präsidentschaftswahlen. Die Zeitungen hat er angezählt. Negreira, er wird dagegen vorgehen. Und intern wird er die Probleme lösen. Und er möchte neuer Präsident von Real Madrid werden. Ja, wie gesagt, ich möchte keinem von euch seine Meinung streitig machen. Lass deine Meinung zu dieser Pressekonferenz bitte respektvoll in den Kommentaren. Und solltest du eine andere Meinung haben als derjenige, der den Kommentar geschrieben hat, sei ein vernünftiger Mensch und schreibe respektvoll, warum du anderer Meinung bist. Wir sind hier die größte deutschsprachige Real Madrid Community. Und ich finde, wir sollten an uns die gleichen Ansprüche stellen, die wir an einen Florentino Perez stellen. Also, ich hoffe auf eine anständige Diskussion in den Kommentaren. Ich hoffe, dass ihr dieses Video unterstützt mit Likes. Wenn du das Video hypen könntest, fände ich das natürlich sehr gut. Wer noch kein Follow da gelassen hat, klickt drauf. Wir sind nah an den 30.000, würde es mir eine große Freude machen. Also, bis morgen, hoffentlich zu einem etwas einfacheren Video. Bis dahin. A la Madrid! Viva Florentino!